Ui, jetzt kommt der Großspitz. Oh, die Maria Kach für 10. Mach den Mund auf. Das ist ein bisschen größer jetzt, ne? Die Pumpe da, ne? Bisschen ist gut. Den kleinen wird es dann schwierig. Aber der schlägt das den Wahnsinn. Ist nicht so zimperlich. Nee, der hat sich so geschüttelt. Oh, das ist ja so ein Rauchversuch. Die haben interessant, dass ich verurteilt habe. Das ist auch nicht die. Nur an den Rändern und so, du Freiheit, ne? Na, gibt's noch? Ja, für den Moment ist er bedient. Nichts mehr. Aber das ist zu viel auf einmal. Ja. Ja, Schatz. Oh, die Flügel, was die so lang sind. Ja. Guck mal. Ja, du kommst schon zu mir in die Hand. Der kommt immer in die Hand. Da steckt sich mal der andere nicht so. Nee.